Ciu Porco heißt ins Deutsch übersetzt Onkel Schwein. Warum sich der italienische Weinmacher Marco Giovanni Zanetti diesen Namen für seine Weine ausgesucht hat, weiß ich nicht. Haben diese begnadeten Weine doch so gar nichts Schweinisches an sich. Sein Poseo ist eine faszinierende Cuvée aus Garganea, Vespaiolo und Sauvignon. Aromatisch, frisch, elegant und finessenreich. Fernab vom Mainstream und einfach ungemein lecker.